Servus, heute schauen wir uns mal ein kleines Werkzeug an für die Hobbyelektriker unter euch. Und zwar hier die Prezivia Ader-Endhülsenzange mit Sechskant-Krimpung. Genau, steigen wir direkt ein, packen das ganze Teil mal aus. Mir ist die neulich bei Amazon über den Weg gelaufen. Ich kenne bisher nur die teure Version von Knipex. Und da schauen wir es uns mal an. Die Zange kommt hier in der Tasche, inklusive einem ganzen Set von passenden Ader-Endhülsen. Da hat man also immer alles parat. Von 0,5 bis 6 Quadratmillimeter. Genau, mehr macht sie nicht. Es gibt von Prezivia noch die Zange mit Vierkantpressung. Die kann man bis 10, aber für das, was ich mache, reicht das. Dann haben wir das gute Stück. Schauen wir es uns mal an. Die ist ganz klar made in China, tut aber trotzdem ihren Dienst. Also ich bin ganz zufrieden mit dem Teil. Verarbeitung ist soweit okay, hier ist ein bisschen Grat. Ansonsten liegt die aber sehr gut in der Hand. Hier kann man auch noch den Ratschenmechanismus nachstellen. Und da sehen wir es, die Sechskantaufnahme. So, und da habe ich natürlich auch schon was vorbereitet. So, natürlich, ihr habt es vielleicht schon geahnt. Ich habe ein paar Drähte vorbereitet. Und da würde ich sagen, schauen wir es uns mal an. Starten wir mal mit 0,5. Und das kann sich doch sehen lassen. Einwandfrei. Stabil. So, machen wir die andere noch. Vielleicht schauen wir es uns jetzt mal von hinten an. Erkennt man nicht viel. Aber auch hier wunderbar. Den Sechskant werden wir dann bei den größeren Kabelquerschnitten besser erkennen. Aber hier ist nochmal so die typische Billig-Krimpzange auf der anderen Seite. Man kennt es. Nicht wirklich schön. So, machen wir mal weiter mit 0,75 Quadrat. Das sieht doch gut aus. Andere Seite. Schreibt auf jeden Fall mal in die Kommentare, was ihr davon haltet. Und schreibt mir auch mal in die Kommentare, was ihr mir als Hobby-Elektriker oder auch als Profi für eine Abisolierzange empfehlen würdet. Da war die Speicherkarte alle. Dann machen wir weiter mit dem nächsten.
Das ist jetzt 2,5 Quadrat. Und das sieht doch super aus. Jetzt erkennt man langsam die Krempung etwas besser. Andere Seite. Also macht Spaß damit zu arbeiten. Super Teil. Da sitzt alles fest. Super. Dann haben wir noch 1 Quadrat. Andere Seite. Jetzt kommen wir zu den größeren. Da haben wir jetzt mal 4 Quadrat. Da habe ich leider nur noch Lautsprecherkabel gefunden. Das sieht doch super aus. Und die andere Seite wieder. Und dann haben wir noch 6 Quadratmillimeter. Und weil es so schön war, nochmal. Ja, ihr seht schon, das macht Spaß, mit der Zange zu arbeiten. Also von mir klare Kaufempfehlung. Einwandfrei. Das sitzt bombenfest. Genau. Lasst ein Abo da, schreibt eure Meinung in die Kommentare und liked das Video und bis demnächst.